Sechs Frauen Du siehst du hübsch aus. Verlobt sein tut dir gut. Weil jetzt offiziell einer ran darf. Ich denke einfach nicht an den Scheiß von meinem Bruder, okay? Die unterschiedlicher nicht sein könnten. Ich hätte eine Idee für den Junggesell in den Abschied. Disney World. Vegas. Ich will nur am Nacken eines Fremden schnuppern. Feiern eine Party, die sie nie vergessen werden. Ich bin froh, dass er Single ist, denn ich werde ihn besteigen wie ein Gipfel. Brautalarm. Jetzt im Kino.